Ich danke Gott für Elvis Presley. Ich danke dem Herrn, dass er Elvis geschickt hat, die Tore aufzustoßen, damit ich diese Straße gehen konnte. Little Richard. Ja, mehr Zitate von Stars, die Elvis als ihren King sehen, in meinem neuen Roman Der King lebt. Aloha from Blue Hawaii. Und Details dazu unter bluehawaii.de Bis zum nächsten Mal.